Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video. In diesem Video fahren wir mit meinem Traktor schon mit dem Mulchen dann fertig. Hier sieht man, wie er das schön gemulcht hat. Der Traktor hat wieder einen Rundumleuchtenhalter bekommen und das seht ihr jetzt alles gleich. Nachdem der Schwader abgeschmiert wurde, habe ich dann mal alle Zinken kontrolliert, ob die auch fest sind. Und da war aber auch keiner locker und keiner abgebrochen. Deswegen konnte ich dann beim Heuwender die Klappen aufmachen, um da Luft zu pumpen und den abzuschmieren an den Radlagern. Alle Filter getauscht hatten, außer den Hydraulikfilter, habe ich den dann auch noch getauscht. Der sitzt vorne auf dem Getriebeblock. Und dann habe ich das Hydrauliksteuergerät sauber gemacht, weil er da immer mal Öl verloren hat. Dafür habe ich einfach einen Pinsel genommen. Und dann habe ich noch einen neuen Zapfwellenschutz gekauft.